Guten Abend, wir sind hier an der Uni Saarbrücken. Mein Name ist Eva Tiefensee und heute Abend findet hier der pakistanische Abend statt für die pakistanischen Studenten und Gäste, wer will. Und es ist sehr beeindruckend zu sehen, wie viele Leute hier sind, wie bunt es ist und vor allen Dingen auch, wie schön es ist, wie schön zum Beispiel die pakistanische Tracht ist. Und ich bin sehr neugierig, was noch kommen wird. Also ich sehe, wir werden hier einen Vortrag hören über Pakistan, was es in Pakistan alles gibt. Wir werden mit Sicherheit auch pakistanische Folklore, pakistanische Tänze hören und natürlich auch garantiert sehr feines pakistanisches Essen. Alles in allem sieht es aus, als wird es heute ein sehr, sehr gelungener Abend. Und wie gesagt, ich denke, der Rest der Leute hier ist sehr, sehr neugierig, was noch alles kommen wird. Vielen Dank.